heftig, Alter, aber gut. Heftig, ganz schön, ey. Wenn sich ja jemand sich aufregt und gegen die Tür haut, dann hau ich zurück, Alter. Gar nicht mal so schlecht, ne? Echt gut, ne? Jetzt sehe ich schon so auf der Arbeit so schräg läuft, ne? Wegen Coronavirus oder keine Ahnung was im Box hier, oder muss hier das mal laufen. Ne? Naja, gut. Falls sich da jemand bestimmt. Hier vibriert alles, der Schreibtisch, der Boden, der Stuhl, das Regal, der Fernseher, das obere, alles, ne? Das spürt man sogar, ne? Aber naja, gut. Hätte noch ein wenig von Bildqualität noch ein wenig schärfer sein können, aber naja. Es ist Voll HD, was wisst ihr mehr, ne? UHD geht ja schon seit kurzem, aber naja. Naja, gut. So, das war das zweite von mir. So. Alle jetzt, mir brennt ja alles, Alter. Den Acer habe ich auch schon lange, den Laptop. Letztes Jahr Dezember. Weihnachtsgeschenk, ne? Uff, Karate-Kick, Alter. Naja, wie es halt mag. Ja, kann man eigentlich lassen, ne? Okay, ja, das nächste und zwar Batra My Demons. 3 Minuten 14 und ja, viel Spaß, gut. Gut. Oh. So, und das war so. Naja. So. Servus und hallo meine Friends, hier kommen wir wieder zu einem neuen Video. Ja, ist ja genau 96. Heute geht es um ein Bassancheck, eine Bassancheck Spezial 4.0 Jubiläumsfolge. Den Link lasse ich euch in der Videobeschreibung. Ja, da mögen wir jetzt beginnen. Gut. So. Ja, beschissen mit der Unterlage, ja, aber was willst du machen? Noch reagiert's gut, ne? Stellen wir das Ganze mal, zack. Haben wir das Ganze im Überblick, ne? Schauen, ob alles funktioniert. Ja, Musikchart 9 Videos zwischen das und das hier. Und das werden wir verwenden und öffnen. Und ja, viel Spaß. Gut. So. Egal, was du im Leben machen willst, deine Rente passt sich an. Die neue Ergo-Rente Balance, dein flexibler... Ja, Werbung, und dafür zahle ich ja Cash, Alter. Weil wegen leise, sonst hört sich das Ganze mal wieder übersteuert an und ja.
Können wir ein bisschen vorspulen, ne? Keine Werbung, juhu. Ordentlicher Bass und Beat, ne? Sollen wir mal kurz das hier ran? Guter Bass und Beat, der Vibran schwingt mit, ne? Gut. Kann man sich nicht beschweren, der läuft doch, ne? 4K-Display und die Zeit ist auch ganz gut, ne? Der Vibran und der Bass müssen einfach mitschwingen, weil sonst hört sich das Ganze für einen feuchten Fotz an. Aber naja, so muss halt eben laufen. Aber das für eine 4.0 Jubiläumsfolge gar nicht mal so schlecht, ne? Stabil, Alter. Wusch. Zack. Ja, der Abonnent ist auch ziemlich gut, ne? Den habe ich auch abonniert, ne? Kriege ich immer die neuesten Musiken von denen. Okay. Ja, 3 Minuten 49 und zwar Tribute Jason Voorhees Into Fire. Wieder ein Haar. Das werden wir verwenden und öffnen und ja, viel Spaß. Gut. Gut. So. Dann können wir das wieder und die Dinge jetzt ein wenig anheben, ne? Das ist ein wenig passt gleich nicht auch. Das können wir auch. Keine Werbung. Ich feiere das Lied immer noch, Alter. Rap Party, Alter. Oder was so ein Beat, ne? Kann man das so schlecht sehen, ne? Guter was so ein Beat, ne? Vibran, schmeckt als Beat. Alles okay, fresh. Muss mal wieder sauber machen, ey. Ruckelt schon weniger, ne? Ey, gestochen scharf das Bild, Alter. Richtig nice, ey. Buff.
Hauptbeat. Uff. Naja. Aber was mir aufgefallen ist, weniger ruckeln, ne? Oder es hängt weniger auf, ne? Aber ja, besser, ne? Dann hast du das. Okay. Mach ich mal kurz meine Vibran noch sauber. Warten Sie kurz. Sorry für die kurze Unterbrechung. Ich habe meine Vibran-Bassschläge noch mal sauber gemacht. Die waren ja staubig und ein bisschen dreckig. Das hat man Licht gesehen an der Taschenlampe. Aber naja. Okay, das nächste Lied und zwar mit 4 Minuten 14 und zwar Jason Voorhees Tribute to 3 Day to 13 Desperate Hell. Das werden wir verwenden und ja, viel Spaß. Gut. Gut. Dass ja irgendwas noch hier vorangeht, ne? Zack. Da muss ich ja wenig besser runternehmen, sonst beschwert sich hier wieder mal der Nachbar da. Ja, es gibt manche Nachbarn, die sind okay, das sage ich nicht. Es gibt auch manche Nachbarn, sage ich auch keinen Namen, sonst ist mein Video Dingens halt. Es gibt manche Nachbarn, die sind okay, es gibt manche, die sind halt nicht okay, wie der unter mir. Wenn der das richtig als extrem empfindet, ne, dann weiß ich auch nicht, aber naja. Werde nichts sagen, ne? So. Schauen wir mal, wie der Bass am Beat ist, Alter. Schauen wir jetzt mal kurz das ran. 1, 2. Und hier was am Beat, das kann man auf der Kamera und auf dem Display sehen. Wenn das alles hinhaut, dann noch alles sind, ne? Nicht so leicht, nicht so mittel, perfekt in der Höhe, ne? Was am Beat ist ganz gut, der Vibran schön ordentlich vor und zurück, ne? Keine Übersteuerung heute mal, ne? Gut. Ey, das Lied macht ja Gänsehaut, Alter. Na? Zack. Das Lied geht ja voll unter die Haut, Alter. Naja. Wenn es halt gefällt, lasst mir einen Link in der Videobeschreibung drin, dann kann ich mir die Kommentare mir anschauen. Okay. Naja.
Das Lied geht ja echt unter die Haut, ne? Jason Voorhees Tribute to 3-Day to 13 Desperate Hell. Okay, das waren eigentlich schon 3, ne? Dann gehen wir mal raus, ne? So. Zack. Egal, was du im Leben machen willst, deine Rente. So. Jetzt könnten wir als nächstes verwenden, ne? Ja, gleich den hier. Und zwar Dame von mir mit 2 Videos zwischen das und das hier. Das werden wir hier verwenden, euer Dingens. Und ja, viel Spaß. Gut. Gut. So. Hallo. Ich bin schon wieder mal rum. So. Damesring Records. Dame auf die guten alten Zeiten rausgekommen am 14.11.2013. Also ungefähr vor 7 Jahren, aber naja. Bildqualität ist gut, Sound ist gut. Kann man sich nicht beschweren, läuft. Gut. So. Guck mal, wegen dem Bass ein wenig anheben und das ein wenig ist auch ein bisschen, aber das darf sich halt nicht übersteuert anhören, was sonst arbeitet der wie ein Bran und der Bass dann bietet nicht so richtig mit wie normal, ne? Aber naja, läuft. Und Werbung. Der Kabauter Blinky Bill oder die Mighty Ducks Pinocchio, Pumuckl, der Pinky und der Brain. Heute gibt es davon nichts mehr, nur noch Biggie und den Dane. Sag mal, kannst du dich erinnern an Biene Meier und an Scooby-Doo, an Alvin und die Chipmunks, an Bugs Bunny und die Was und wie das gut? Nichts war so spannend wie die Abenteuer von Captain Baloo. Ich wollte reisen wie Pfeifel um die Welt, wie Willy Fox, so viel erleben wie Dorothy, der Zauberer von Oz. Böse Geister bekämpfen wie die Ghostbusters. So schnell laufen wie Speedy Gonzales, so schnell laufen wie der Roadrunner. Meistens war ich viel zu lange. Ach nee, hör auf. Wach die ganze Nacht, der Tag wie ein Duck und danach die Wiederholung von Alfred Lokus Quark. Am nächsten Tag dann in der Schule geschlafen. Ich frag mich, ob meine Kinder auch mal so eine Jugend wie ich haben, denn ich wollte fliegen wie Peter Pan, schießen wie Lucky Luke, stark sein wie Hulk und am Ende wird dann alles gut. Ich will euch die Helden meiner Jugend zeigen, komm, wir stoßen an und Prost auf die guten alten Zeiten. Fliegen wie Iron Man, schießen wie Robin Hood, stark sein wie Popeye und am Ende wird dann alles gut. Ich will euch Guter Vibran schenkt ordentlich vorn zurück. Kann man sich nicht beschweren, nein. Tim und Struppi war eine Serie, die man lieben muss. So wie Tom und Jerry, Hero Turtles oder Geschichten aus der Gruft. Es war eine schöne Zeit und diese kommt nicht wieder. Frag doch deine Freunde. Und Prost auf die guten alten Zeiten. Mittlerweile hat sich alles verändert. Wo ist Simba, der pinke Panther? Wo ist Garfield? Wo sind Vicky und die starken Männer? Chip und Chap, die Ritter des Rechts. Dragon Ball Z, die kleine deren Titelmelodie und die schöner als ein Traum, schweben durch den Raum der Illusionen, dorthin wo Träume wohnen, ins Reich der Fantasie, der als der Mond. Naja. Wen's halt gefällt, ja. Mein Geschmack ist es zwar nicht, aber ordentlichen Bass und Beat. Muss halt jedes Lied oder Dingens haben, ne? Okay, Damesring Records. 3. Naja, so oder so. Okay, 3 Minuten 52 und zwar Damestream-Mucke, unser offizielles HD-Video. Damesring Records, der Abonnent und ja, das werden wir hier verwenden und ja, viel Spaß. 3 Minuten 52, gut. Immer die Haare im Bildschirm, ne? So. Voltaren hat ihr bei den Rückenschmerzen geholfen. Jetzt will sie Sport machen. Ich nicht. Voltaren Schmerzgelfate bekämpft den Schmerz. Da können wir das ja wegen. Sonst ist der Bass mal wieder übersteuert, ne? Geiles Bild, kann man sich nicht beschweren. Läuft. Was ist denn jetzt schon wieder los? Ah, wat? Haben sie mir Internet weggedreht oder was? So, schauen wir mal. Wenn das hinhaut, dann bin ich ja Billionär, Alter.
Mittlerweile schon 253 Videos, haha, 325. Gib mir den Stift und ich schreib, ein Stück Papier, das Zeit. Und ich kill den Beat, bis ich jedes... Ey, es geht ja auch nur die Auto, Alter, richtig nice, Alter. Erreicht. Und wenn du siehst, was ich hier geschaffen hab, dann trifft dich der Neich. Was für ein Glücklich ist ein Beverly Hills, ist nichts im Vergleich. Sowas hat irgendwie Chris nicht gezeigt. Das ist Drehbuchreif, präzise, bis ins Detail ist, glitzert wie Eis. Ein Paradies, wie gemalt. Und als ich gesagt hab, ich baue dieses Haus wieder auf, hab ich eigentlich eine Villa gemeint mit riesigen Garten, Stiegen aus Stein, einen Flügel im Saal, natürlich stilvoll in Weiß, einen goldenen Tisch, an dem ich die Hits für euch schreib, 60 Zoll, Flatscreen mit Verbindung zur Xbox Live, Lamborghini in der Einfahrt, vielleicht sind es bald zwei, und mein Swimmingpool wird den ganzen Winter beheizt, die Mieten wackeln mit dem Po, und ich finde es geil, it's my life, ich hab's geschafft, willkommen in meinem Reich, glaubt ihr das wirklich? Nein, ich bin genauso wie du, ich hab Sorgen und Ängste, genauso wie du, ich steh jeden Morgen auf, so wie du. Ich weiß nicht, was ihr von mir denkt. Ich bin genauso wie du, ich hab Sorgen und Ängste, genauso wie du. Das ist nicht Mainstream-Mucke, sondern Musik für die Seele. Das hier ist Mainstream-Mucke. Ich hab nichts außer Schulden oder dicke Verträge. Nur eine Show in deiner Stadt, denn ich bin sowas von am Takt und kackt euer Ghostwriter dann ab. Ich seh, wie viel Bro ihr alle noch habt, um mehr das zu erreichen, braucht es Fleiß. Plus ein wenig Spucke, das ist nicht Mainstream, nein, das hier ist Mainstream-Mucke. Ich hab's für euch gemacht. Ich bin genauso wie du, ich hab Sorgen und Ängste, genauso wie du. Ich steh jeden Morgen auf, so wie du. Ich weiß Und nicht, hier Wasser, wie kann man sich nicht beschweren, ne? Läuft. Ich bin genauso wie du, ich hab Sorgen und Ängste, genauso wie du. Das ist nicht Mainstream-Mucke, sondern Musik für die Seele. Das ist Mainstream-Mucke. Ihr habt mich belächelt, nicht an mich. Ich weiß nicht, Was ihr von mir denkt. Ich bin genauso So wie du. Ich hab Sorgen und Ängste, genauso Wie du. Das ist nicht Mainstream-Mucke, sondern Musik für die Seele. Das hier ist Mainstream-Mucke. Applaus. Naja. Rausgekommen ist es am 7.12.2012. Also noch eher als das hier. Aber naja, gut. Ja. Ja, ich werde noch ein paar nehmen. Das ist nicht so lange wie der andere weg, weil... warten Sie mal kurz. So, ich muss noch mal kurz was trinken. Kennt ihr ja. Wer da macht eh, was es will. Auch mit der Stimme und mein Ticks, ne? Naja. Okay, ich werde wahrscheinlich noch ein paar Playlisten und so oder Dingens noch verwenden. Das ist nicht so lange wie der 2.6er wird, weil das ging ja auch eine Stunde, ne? Oder das 3. noch was. Aber ja, weitere Informationen lasse ich euch in der Videobeschreibung, ne? Kennt ihr ja, wisst ihr ja, okay. Das könnte ich verwenden. Okay, das hier und zwar mit Liedern und Songs, 24 Videos zwischen das und das hier, das werden wir hier verwenden und öffnen. Ja, viel Spaß beim Anschauen, ne? Gut. So. Können wir uns mal anschauen, ne? Können wir das ja wegen aufdrehen, ne? So. Ich hoffe mal nicht, dass es übersteuert ist, ne? Ja. Das ist nice, Alter. Mit Vorgängerkanalbild und mit alten Namen noch. Richtig gut, ey. Titel musste ich ja anders schreiben, weil YouTube ja nicht so blöd ist. Die Titel ja den Titel erkennen und dann bin ich am Arsch, ne? Der geht aber so wieder ab, alle. Ordentlicher Bass und Beat, kann man sich nicht beschweren, ne? Gut.
Wenn euch alle das Bild gefällt, liked mein Bild hier. Ist ja schon ein wenig älter, aber macht immer noch guten Eindruck. Zwar hat sie 4:3 skaliert, aber naja. Ich hätte es ja auf 16:9 skalieren können, aber naja. Anfang. Hi, sei Ghidorah 96. Mehr als nur Technik. Liked und abonniert den Kanal. Leck mich am Arsch. Bratet den Video schön away. Naja, fast vorbei. Okay, so 4:3 skaliert, aber na jo. Okay, das nächste mit 3 Minuten 53. Anime Darkface Rock. Ja. Viel Spaß beim Anschauen und ja. Gut. So. Natürlich, ne? Richtig schön 9:16 skaliert, ne? Dass es zukunftweisend aussieht, aber naja. Hätte man 16:9 und nicht 9:16 skaliert, ne? Naja, ich fühle mich doch wohl. Der geht bestimmt der Boss damit wahrscheinlich auch wieder ab, ne? Ich kann nicht die Höhen noch ein wenig aufdrehen. Ist er schon auf maximal. Uraltes Kanalbild, aber naja. Alter, flattert das Hemd hier, mein Pullover hier. Jetzt kommt der Hauptbeat, Alter. Oh. Bin zufrieden, läuft doch. Heute haben wir uns so 2 Jahre. Naja, wer es halt mögt, Daumen hoch. Immer schön abonnieren, ne? Und liken. Oh, ich muss rülpsen. Warum muss ich jetzt wieder rülpsen, ey? Oh. Doch nicht. Okay, dann kommen wir jetzt zu Platz Nummer 4. Ich sag schon mal fortsätzlich ciao. Na. Okay, dann kommen wir jetzt zu Platz Nummer 4. Ich sag schon mal fortsätzlich tschüss, euer Ghidorah 96, mehr ist nur Training und 2. Jetzt habe ich einen Faden verloren, ne? Ja, egal. Okay, ich sag schon mal fortsätzlich tschüss, euer Ghidorah 96 und zwar ein Bastard-Check Spezial 4.0. Jubiläumsfolge, Link lasse ich euch in der Videobeschreibung und ja, Platz Nummer 4, ne? Okay. Lüt. Mal was anderes. Okay, Platz Nummer 4, Tribute von Bastard-Check Spezial. 1 Minute 1. Ich kann euch schon mal sagen, da geht der Bass wahrscheinlich unter die Decke. Ja, schade, dass wir den Extreme 2 nicht dabei haben, aber wir haben mindestens eine Box dabei. Das ist wenigstens fürs Erste erstmal richtig nice und ja. Okay, das werden wir verwenden und öffnen und ja, viel Spaß. Gut. So.
Oh, da geht's wieder ab. Was ist denn das hier? Da geht aber noch bitte in Matten mehr, ne? Da macht sich schon wieder eine Übersteuerung bemerkbar. Das gefällt mir echt nicht, ne? Na, komm, ey. Ordentlich vor und zurück der Bass, ne? So muss laufen, ne? Der Vibran ordentlich vor und zurück, ne? Ah, perfekt. 1, 2, 3. Kann man sich doch nicht beschweren, ich bin zufrieden. Oh. Na, danke, dass du schon ohne mich einfach hier weitermachst, ne? Das. Naja. Okay, Platz Nummer 3 und zwar 3 Minuten 11 Live-Show von Nürnberger Volksfest, April 2019. Ja, das tut mir für diejenigen leid, die dieses Jahr das wieder grundlos wieder abbauen müssen, ne. Ist ja total schön, ne, läuft, ne. Ja, ich war mal letztes Mal unterwegs, ich habe das gesehen und dann stand in der Nachricht, das Nürnberger Volksfest wird dieses Jahr abgesagt wegen Corona-Gefahr. Ich war geschockt, ey, das müsste halt für die wahrscheinlich auch schlimm sein, weil die sind hergefahren und müssen das ja auch jetzt wieder abbauen, ne. Total schön, ne? Aber was will man, ja. Deutschland geht auseinander, ey, wie sonst noch was. Aber naja, ich will ja nichts sagen, aber naja, ändern können wir das sowieso nicht und ja. Platz Nummer 3, 3 Minuten 11, viel Spaß, gut. So. Na, das klingt doch mal wieder sehr gut, ne? Ordentlicher Bass und Beat, Alter. Oh, bleib doch mal einfach mal so stehen. Was mir aufgefallen ist, er macht weniger diese Hänger, ne? Das wollen wir mal laufen lassen, ne? Oder die Qualität ist halt ein bisschen besser geworden, ne? Alle. Jetzt müssen wir wieder auf dem Hauptboss Pete warten. Aber nein. Make that money, throw it in, booty bouncing, don't hit. Rolls Royce, Lamborghini, Blue Medina, always be rag top, chrome pipes, blue lights out of sight. So in, static, so in, make that money, throw it in, booty bouncing, don't hit. Rolls Royce, Lamborghini. Ordentlicher Wasserbeat, da kann man sich nicht beschweren, ne? 1. Schade, dass es dieses Jahr nicht gibt, ne? Das ist ja fast wie Party, Alter. Alter, hier wird ja alles sogar der Boden. Freundlich für Nachbarn, ne? Das ist ein geiles Auto, ne? Schade, dass es dieses Jahr nicht mehr gibt, ne? Ja, meine Handyauflösung, da ändert sich eigentlich gar nichts, ne? Das ist ja immer noch hier 4K-Display und ja, sticht immer noch heraus, ne? Okay, Platz Nummer 2. Was können wir da nehmen für Platz Nummer 2? Ne? Ich bin selber auch am Überlegen, ne? Aber naja. Okay, 2 Minuten 1 und zwar Live-Show mit Vorgängerkanalbild und neuen Namen, Gott sei Dank. Das werden wir verwenden und öffnen und ja, viel Spaß beim Anschauen, ne? Gut.
gut. So. Naja. Oh, da macht sich wieder ein großer Bass um die Ohren. So. Jetzt können wir auch ein wenig vorspulen, ne? Ja, mittlerer Bass, da brauche ich ja nicht ranzoomen, da weiß ich sowieso nicht, dass es gut ist. Da habe ich mal was richtig gemacht, da habe ich das mal richtig schön 16 zu... Oh. Alter, das Video geht auch schon mal wieder 2... Hallo, Hurensohn, meine Fresse. Ja, bei diesem Bild habe ich mal was richtig gemacht, da habe ich das mal auf Vollbild skaliert, auf 16. Oh Mann. Sieht man halt den dritten Kopf halt nicht so, aber naja. Ja, es sieht zwar gut aus, ne? Diesmal haben wir beim Bild was Richtiges gemacht, wir haben das auf 16:9 skaliert. Vollbild, sogar mit neuen Namen, das sage ich nichts, perfekt, sticht voll heraus und ja. Okay, so. Platz, mal schauen, das hier, ja, ich muss mal kurz schauen, jetzt bin ich rausgekommen irgendwie. Das ist ja Platz 4, Platz 3. Nee. Platz 4. Platz 3. Oh. Okay, Platz 4 und 3 müssten wir schon gehabt haben, ne? Das hier war Platz 4 und das hier war Platz 3. Da war das Live-Show Platz 2. Dann kommen wir jetzt zum letzten Platz des Videos, auch mal wieder sehr gut. Es geht schon fast 34 Minuten, Alter. Das wird ja mal wieder Hammer. Geile Länge und ja, die Minuten sind auch wieder gut, ne? Wir sind jetzt gerade bei 34 Minuten, ne? Beim Video, ne? Das ist ja ziemlich gut, ne? Die Auflösung ist okay, kann man sich nicht beschweren, ne? Okay, das war Platz 2. Jetzt kommen wir zu der Final Chapter, Platz 1, und zwar zu mal was Neues. Jason Voorhees-Fire. 3 Minuten 44, ein neues. Und ja, viel Spaß. Gut. Gut. Ich hoffe, das geht. So. Na, schauen wir mal wieder. Jetzt läuft mal Nase, ne? So. Ja. Ordentlicher Bass am Beat, ne? Vibranschwinger ordentlich mit, ey. Zwar nicht das neue, aber auch schon ein Vorgängerkanalbild, ne? 4:3 skaliert, ne? Obwohl ich eigentlich 16:9 skalieren wollte, ne? Aber naja, ist zwar nicht das neueste Kanalbild, aber das Vorgängerkanalbild, ne? Ole, danke fürs Video. Ordentlicher Rums, ey, das darf ja am Ende nicht fehlen, ne? Night, 3, 1.
Das Rote. Krabbel. Oh. Ciao, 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 ciao. Liken und abonnieren. Gut.